Petromax Sandwich-Eisen aus Gusseisen. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute stelle ich euch die große Fliegenklatsche vom Petromax vor. Nein, Spaß. Natürlich ist es ein Sandwich-Eisen. Yeah! Da steht es drauf. Ganz schön groß und schwer. Hier nochmal die Rückseite. So. Dann packen wir das erstmal aus. Hier ist die Verpackung von vorne und von hinten. So. Das ist dann auch schon das riesige Sandwich-Eisen. Hier. Zum Reinigen kann man das Ganze dann auseinandernehmen und dann hier schön sauber machen. Ganz wichtig, wieder mal immer pflegen mit der Pflegepaste und wenn man es benutzt hat, sauber machen sofort und trocken machen und weiter pflegen, wenn man will. So, dann mache ich das Ganze wieder zusammen. So, und das ist ideal für 11 x 11 cm Toast. Und dann kann man hier aber auch Teigtaschen drin machen. Und ich bin der Meinung aber, dass das nicht so gut funktioniert, weil normalerweise sind Teigtaschen ja in so einer ovalen Form und nicht wirklich in einer viereckigen Form. Aber wer weiß, wie macht jeder seine Teigtaschen? Schreibt es in die Kommentare. Und ja. Es ist sehr leicht zu reinigen, dadurch, dass man es hier ja abnehmen kann. Schade ist, dass es hier hinten beim Griff, beziehungsweise bei den Griffen, bei den Griffen gibt es leider kein Gegengewicht. Das heißt, es ist sehr schwer zu halten die ganze Zeit. Man kann es über dem offenen Feuer oder auf dem Grill heiß machen, die Sandwiches. Aber wie gesagt, es ist wirklich sehr schade, dass es nicht hier ein Gegengewicht gibt, weil man dann den Arm so schwer halten muss. Und ja, es gibt hier so eine Riegelung sozusagen. Da drückt man hier die runter und dann so. Dann kann man die so auf den Grill legen und dann ist es zu. Ja, das war die Riesenfliegenklatsche. Oder auch eigentlich Sandwich-Eisen. Und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir müssen unbedingt zusammen noch ein Sandwich kochen. Da kommt noch ein Video zu in Zukunft. Wenn es euch Spaß gemacht hat, das Video, dann klickt auf jeden Fall auf den Abonnierknopf und aktiviert die Glocke. Wenn es euch nicht Spaß gemacht hat, dann müsst ihr auch nicht den Daumen nach oben machen. Aber es wäre schön, wenn ihr das tut. Bis zum nächsten Mal auf dem Outdoor Abenteuer Johanna Kanal.